Hallo und herzlich willkommen zur Daily Episode 18 von 100 bei Spirits Are Calling. Die krampfhafte Suche nach Inspiration. Auf dieser Suche befinden wir uns alle, oder? Wie oft hast du dich schon dabei erwischt, stundenlang auf Instagram durch Reels, durch Posts, durch Bilder zu scrollen, zu hüpfen auf der Suche nach Inspiration, nach etwas, was dich aufweckt, was dich inspiriert, was dich erschüttert. Wir sind alle so gelangweilt. Wir sind so gelangweilt von dem, was wir da draußen sehen und gleichzeitig tief traurig von dem, was gerade auf der Welt zutage tritt, welche Energien da draußen kämpfen ums Überleben. Und wir wollen bei so vielen Dingen einfach nicht hinsehen, sondern suchen, was? Ablenkung, Inspiration, die heile Welt, schöne Orte, schöne Bilder, lustige Sachen, über die wir mal kurz lachen können, ohne den Schmerz der Welt zu fühlen. Diesen Schmerz wollen wir ausblenden. Wir wollen unsere Langeweile übertünchen. Und vielleicht ist es auch der Wunsch, die Fahrtheit unseres eigenen Lebens zu übermalen, unserer eigenen Langeweile, der Langeweile von uns selbst zu entrinnen. Was passiert, wenn wir nichts tun, wenn wir einfach still sind, wenn nichts auf uns einprasselt, auf das wir reagieren können, mit dem wir mitschwingen können, mit dem wir uns verbinden können. Wenn wir mit uns ganz alleine sind, was passiert, wenn du mit dir alleine bist? In der Stille. Was kommt dann zutage? Was kannst du dann wahrnehmen? Hast du die Stimme deines eigenen Herzens schon einmal gehört in deinem Leben? Oder bist du so verwoben mit all dem im Außen, was tagtäglich in deinem Leben passiert, worauf du reagieren musst? Wir sind so oft in diesem Modus von Reagieren, von Antworten, von ich muss dies noch, ich muss das noch. Und wie könnte mein Leben schöner werden? Was haben die anderen, die scheinbar glücklich sind, anders gemacht als ich? Was kann ich tun, was die gemacht haben, damit auch ich glücklich werde? Und die Antwort finden wir niemals im Außen. Du kannst Hunderttausende von Instagram-Reels aufmachen, von YouTube-Videos, von Posts, von Blogbeiträgen, was auch immer. Du wirst Antwort nur in dir finden. In den Momenten, wenn du mutig genug bist, in dich selbst einzutauchen, in die Stille einzutauchen und dir zu lauschen, deiner eigenen Melodie zu lauschen, der Melodie deines Herzens. Wie klingst du denn, wenn da keine andere Vibration ist, mit der du interagieren kannst, sondern einzig und allein deine eigene Melodie? Und vielleicht macht es Angst, vielleicht macht es Unwohlsein, erstmal diesen Schritt zu wagen, alles andere auszublenden. Die Natur kann uns da ein wertvoller Teampartner sein. Ein Partner, der
dir ein Spiegel ist, ein Spiegel für dich selbst. Wenn du in den Wald gehst oder am Meer sitzt, nur mit dir alleine und in die Stille eintauchst, dann hast du die Möglichkeit, dann hast du die Chance, wirklich dein Innerstes zu hören, wahrzunehmen, was da ist, wie deine Frequenz ist, deine Schwingung, deine eigene Schwingung zu verstärken und auszusenden nach draußen in diese Welt, von der wir so gelangweilt sind, weil alles in einem einzigen Ton verschwimmt, der nichts von Einzigartigkeit hat, sondern ein Mischmasch ist von gleichgestimmten Instrumenten. Vielleicht ist es an der Zeit, dir Zeit zu geben, um deine Melodie zu entdecken und zu spüren, welche Schwingung, welche Frequenz, welchen Ton du von dir gibst. Und vielleicht ist dieser Ton anders als das, was du erwartet hast, als das, was du als harmonisch bezeichnen würdest. Vielleicht ist dieser Ton schrill, laut, schräg, unregelmäßig. Vielleicht ist es ein Ton, der dich erschüttert bis ins Mark. Und obwohl du dich danach sehnst, erschüttert zu werden, ist da diese Angst, was ist, wenn ich nicht klinge? Was ist, wenn da nichts ist, was noch schwingt? Und obwohl du weißt, dass das nicht möglich ist, brauchst du diesen Mut, dahin zu gehen, hinzuschauen, mit all den Unstimmigkeiten in dir, mit all den Ungereimtheiten in dir selbst und diesen Moment zuzulassen, wo du alles andere aussperrst, wo du bereit bist, wie in so einen schallgeschützten Raum einzutauchen, wo alles ausgeblendet wird von außen und nur dir selbst zuzuhören. Und es muss nur eine Sekunde sein, in der du die Tür schließt und diesen Augenblick der Stille zulässt, wo du bereit bist, dich nicht mehr dem anzupassen, was du im Außen hörst, sondern deinen eigenen Ton zu erzeugen, der immer da ist, den du nur heruntergedimmt hast, um diese scheinbare Harmonie da draußen nicht zu zerstören. Harmonie, die keine Harmonie ist. Also vielleicht ist es jetzt an der Zeit und es passt so gut zu dem, was jetzt kommt mit dem Aschermittwoch morgen, die Fastenzeit. Inspiration zu fasten, Inspiration von außen zu fasten und zu sagen, Social Media, Instagram ist nicht das, was mich inspiriert. Ich will keine andere Inspiration, außer die Inspiration aus mir selbst heraus. Und dieser Podcast und alle Folgen, die hier sind, inspirieren dich dazu, in dich selbst zu lauschen, dir selbst zuzuhören, deiner eigenen Melodie Raum zu geben und diese Schwingung in der Welt erklingen zu lassen. Also trau dich, sei mutig, mach für einen Augenblick die Tür zu und lass dich von dir selbst inspirieren.